Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V10. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V10 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Motor hinweisen. Diese Geräusche sind oft ein Zeichen dafür, dass Teile des Motors abgenutzt oder beschädigt sind. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden am Gerät kommen, was die Reparatur teurer und aufwendiger macht. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Pinzette und einen neuen Motor für deinen Dyson V10. Zuerst musst du den Staubsauger von der Stromquelle trennen und die verschiedenen Teile abnehmen. Achte darauf, dass du den Behälter und den Filter entfernst, um Zugang zum Motor zu erhalten. Überprüfe dann die Schrauben, die den Motor halten. Wenn du diese gelöst hast, kannst du den Motor vorsichtig herausnehmen. Achte darauf, dass du die Kabelverbindungen nicht beschädigst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den alten Motor entfernt hast, nimm den neuen Motor und setze ihn an die gleiche Stelle. Achte darauf, dass alle Kabel wieder richtig angeschlossen sind. Überprüfe die Schrauben und ziehe sie fest, aber übertreibe es nicht, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Nun kannst du den Staubsauger wieder zusammenbauen und sicherstellen, dass alles ordentlich sitzt. Teste das Gerät, um sicherzustellen, dass die komischen Geräusche verschwunden sind und der Dyson V10 wieder einwandfrei funktioniert. Um sicherzustellen, dass dieses Problem in Zukunft nicht wieder auftritt, ist es wichtig, deinen Dyson V10 regelmäßig zu reinigen und den Filter zu wechseln. Überprüfe auch die Bürsten und Räder auf Verstopfungen, die Geräusche verursachen könnten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.